Hockt man allein da und muss und ich weiß nicht, ich bin jemand, ich miss irgendwie meinen Wert am Resultat. Und wenn ich allein bin, was irgendwie eine logische Schlussfolgerung für mich ist, okay, ich bin nicht genug gut. Also ich glaube, das wird nicht nur bei mir so sein. Bin nicht genug gut. Und viele wissen vielleicht schon im Vorhinein, sie werden am Anfang allein da hocken und aus Scham oder weil sie sich selber dann halt irgendwie schlecht fühlen, fängt es gar nicht erst an, oder? Und ich habe mir jetzt selber auch gesagt, vor 10 Lives wollte ich mir noch gar nicht versuchen, grosse Gedanken zu machen, weil das ist einfach kein Maßstab, oder? Weil jeder Grosse hat irgendwo mal angefangen, oder? Ich meine, ich bin froh, die ersten vor Jahren, die haben, wenn sie angefangen haben, irgendwie etwas reden, haben die müssen vor Publikum. Und also, da kann ich immerhin sagen, wenn niemand rum ist, pff, ja, ich bin allein, aber wenn ich mir jetzt vorstelle, in einem Saal zu stehen mit zwei Menschen oder mit niemandem, dass man dann dort diesen zwei Menschen kann erzählen, ohne dass man sich misst, dass nur, eben, das ist eben wieder dann das Denken wahrscheinlich, dass dann nur zwei Menschen rum sind, oder? Und da merke ich bei mir ein bisschen, dass mein Selbstvertrauen wert ein bisschen über das, was zurückkommt. Jetzt nicht in der Menge von Chat-Reaktionen, sondern sind fünf Leute da, sind vier Leute da oder wie auch immer, aber das mache ich gerade ganz gut, finde ich. Und ja, ich glaube, das ist eigentlich auch ein Grund, warum dann viele gar nichts Neues anfangen, oder? Und ja, ich bin froh, habe ich jetzt das Zeitalter, wo ich so kann. Wenn zwei Leute da sind, fühlt es sich wohl an. Ich glaube, ich würde mich unwohl fühlen, vor zwei Leuten reden. In einem Saal. Wenn ich einen Vortrag hätte in einem Saal oder so, ich glaube, da würde ich mich unwohl fühlen. Ja, etwas, was der Mensch, also was der niemand mehr kann nehmen, ist die Erfahrung. Und die Erfahrung macht man halt nur, wenn man etwas macht.